Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Wir müssen noch ein paar Sachen einsammeln, wo uns die Tokai da geklaut haben. Und für das brauchen wir den Dingsbumsring und dem geben wir jetzt die Federn wieder, beziehungsweise unsere Federn. Aber der Typ hat sie ja gefunden und verkauft sie uns jetzt. Kraftarmband, dankeschön. So, wir gehen jetzt zuerst mal wieder zurück. Denn ich weiss schon, wie man, weil wir brauchen ja um den Duftbaum, weil wir haben jetzt den Setzling da irgendwo. Da, Duftbaumsetzling. Langes Wachstum bis zur Ernte. So, okay. So, Start. Und das Setzling könnte man eigentlich einpflanzen. Ich denke mal dort oben irgendwo, aber für das kann man auflaufen. Oh, da kann man auflaufen. Kann ich den kaputt schlagen mit dem? Ja, aber vielleicht sollte ich das Viech nicht kaputt schlagen. Das ist nur so ein Tipp. Auf jeden Fall. Aua! Brauchen wir das Kraftarmband und die Schaufel gleichzeitig. Aber das können wir ja nicht, weil der beansprucht die für sich. Und müssen wir dort rauf? Nein, können wir auch nicht, glaube ich. Auf jeden Fall beansprucht der Typ das ja für sich. Und für das brauchen wir Arkanumkehr. Fuck. Fuck? Hä? Okay, das sehe nicht aus, jetzt kommen wir da weiter. Okay. I don't like how that turned out. Also ich weiss, dass wir Arkanumkerne brauchen. Da kommen wir nicht überall mit Schwimmen, weil das sind Vasen. Aua, fuck, vielleicht sollte ich mal auf das da wechseln. Ah, aber vielleicht kommen wir dort rauf mit dem da hinten. Vielleicht ist das ein geheimer Zugang. Weil wegen so. Je. Yeah. Okay, kann man da aber. Führer. Ufe. Okay. Oh. Weißt du, wieso könnt ihr nicht einfach mein Zeug lassen? Ich meine, es ist mein Zeug. Fuck. Jetzt kommt davon, wenn wir beide Dinger weit weg machen. So. Jetzt sind wir da oben. Der Typ gibt uns endlich unseren Saatbeutel zurück. Hey, du bist doch der, gut, dass du hier bist. Ich dachte, ich sollte das wohl besser zurückgeben. Dann nimm noch. Die haben irgendwie alle die gleichen Texte. Der erste hat einen anderen Text gehabt, aber der ist ein Saatbeutel zurück. Naja, das war alles. Aber vielleicht, bla bla, vielleicht. Gut, jetzt haben wir das Saatbeutel. Mit dem Saatbeutel sollte man Arkanumkerne drin haben. Ja. Und mit diesen Arkanumkernen können wir jetzt nämlich unser, ich glaube, Federn zurückkaufen. Ich glaube, es ist Federn. Okay, gehen wir mal vor und schauen, ob uns der Typ die Federn wieder zurückgibt. Also er muss ja, weil schließlich wird er Arkanumkerne. Finde ich auch gut, dass die uns das Zeug aufgefüllt haben, weil ich glaube, ich habe keine mehr gehabt. Okay, ja, handeln wir. Arkanumkerne. Da ist gegen 10 Arkanumkerne. Ja, du erhältst die Greifenfeder. Mit ihr fühlst du dich wieder leicht. So. Jetzt kommen wir endlich an unsere Harfe. Dann pflanzen wir mal den Duftbaum. Ja, eigentlich kommt es ja nicht darauf an, welcher Reihenfolge. Ich habe mir gerade überlegt, ob man echt zuerst das Zeug pflanzen und dann oder zuerst die Harfe holen und dann den Baum pflanzen. Aber es kommt eigentlich nicht darauf an, weil der Baum ist in der Nähe vom Portal, also ist es eigentlich egal. Da können wir auch. Fuck. Ich will in die Tür rein, wo keine Tür ist, aber ich nenne es jetzt einfach Tür. So, jetzt gehen wir runter, gehen wir wieder durch und ich das schon mal auf die Feder wechseln. Und dann so, Fürschi. Was ich auch lustig finde ist, dass die seitlichen Level erinnern einem doch ziemlich stark an Mario. Also so Super Mario. Weil, ja, das ist auch so, Gang auf. Ich werde aber nicht auf der anderen Seite runtergehen, so. Das ist jetzt auch so cool, aber Schlusszeichen, cool, Schrägstrich, nervige oder Wasserlevel. Und ja, du, Hafen, geh. Hey, du bist doch der, bla bla bla, zurückgeben, danke, Hafen der Zeit. Das war alles, bla bla bla, vielleicht. Wisst ihr da,
wenn er vielleicht einmal eine andere Dings... Ah, da haben wir auch sowas. Okay. Aber wir haben keine Schaufel. Fuck. Okay, forget it. Gehen wir wieder zurück. Zum Glück haben wir da über. So. Dann müssen wir nicht den ganz langen Weg wieder gehen. Ah. Okay, so. Da runter. Dann da über. Dann da rauf. Dann holen wir mal die Schaufel zurück. Gegen das Kraftarmband, glaube ich. Moment, gegen das Kraftarmband. Ist schlecht. Nein. Okay, mir geht mein Plan nicht so ganz auf. Also wenn wir ja da hin, da hier hin. Und dann habe ich gedacht, müssen wir graben, damit wir Setzlinge einpflanzen können. Aber vielleicht sagt uns der Typ einfach, ja, ich pflanze ihn für dich. Was eigentlich ziemlich easy wäre. Okay, immer so anstrengend. Dann gehen wir doch einmal dort rauf. Und wir gehen to many screens. Ich verschiebe mal da hin. Ups. So. Und euch sterbe ich. Beziehungsweise töten ich. Ich glaube, keiner von diesen Tokai hat dieses Schild. Vielleicht müssen wir doch das Schild kaufen. Das ist unsere kleine Baumschule. Vor sehr langer Zeit sollte hier ein Duftbaum gestanden haben. So. Wenn ich einen Setzling hätte, würde ich ihn hier einpflanzen. Ja, dann pflanz mal. Hey, das ist ein Duftsetzling. Los, pflanzen wir ihn ein. Blub. Nice. Wie? Warum er nicht wächst? Immer mit der Ruhe. Es dauert seine Zeit, bis aus einem Setzling ein Baum wird. Also mach dir keine Sorgen. Ich werde mich um ihn kümmern. Lass dir Zeit, bis du wieder vorbeischaust. Okay, zum Glück müssen wir uns nicht Zeit los, sondern können uns Zeit nehmen, und zwar mit Gewalt, beziehungsweise mit lieblicher Musik. Und zwar da. Hafen. Und. Und wir tun uns verstrichisieren. Was eigentlich auch irgendwie ein bisschen aussieht, dass, ja, mysteriös aussieht. Jetzt sind wir in der Gegenwart wieder. Was soll ich jetzt sagen? Unter dieser Insel gibt es ein vertracktes Labyrinth. Möglicherweise. Ihr habt schon ein bisschen mit euren Möglichkeiten, kann das sein. Also da haben wir jetzt Ausgewachsene und vielleicht kennt ihr das aus anderen Zelda-Spielen, was passiert, wenn man das macht. Zu lang. Aber schon, ich weiß, du willst es. Ja, genau das passiert. Also wir haben da dann so komische Riesen, also nicht riesige, aber andere Hühnchen, die uns angreifen. Man sagt, vor langer Zeit habe ein Tokai ohne Schwanz unserem Beschützer das Maul geöffnet. Das wäre dann wohl ich. Das heißt, wir haben das eigentlich in der Vergangenheit schon gemacht, obwohl wir es noch nicht gemacht haben. Das heißt, wir müssen es machen, weil sonst die Gegenwart nicht eintrifft. Das heißt, unser Schicksal ist eigentlich schon vorbestimmt. Tiefsinnig. Ich bin für das Abdecken aller Tokai durchgängig. Doch meine Nachricht... Was? Meine Nachrichtkuh. Es ist ungängigbar geworden. Den Duftbeutel aushändigen? Ja. Hä? Mach ich gar. Dieser Geruch. Oh. Was war das? Ich habe ein Stechen in der Nase. Das riecht ja der... Riechen? Oh, der Gestank hat meine Nase freigemacht. Vielen Dank. Der Beutel ist zu gebrauchen. Den muss ich behalten. Welch ein Gestank. Ich gebe dir etwas ganz Delikates dafür. Du erhältst den Knusperbraten. Die Spezialität des Chefkochs. Yummy, yummy, yummy. Das heißt, wir haben jetzt schon wieder das Sammel-Item duscht. Also beziehungsweise das Tusch-Item gesammelt. Whatever. Gehen wir mal schauen, was haben wir denn da oben? Da ist sicher wieder das Minispiel. Machen wir in der Folge wieder das Minispiel. Oder vielleicht nicht. Willkommen im wilden Tokai-Museum. Wir Tokai haben hier vor langer Zeit gespielt. Doch das war damals. Die Tokai zur linken und rechten sind echt. Natürlich meinte ich, sie sehen wie echte Tokai aus. Sie reagieren nicht, wenn man zu ihnen spricht. Reagiert jetzt vielleicht, wenn man ihnen eine Bombe ins Gesicht wirft? Irgendwie nicht so, hey. Also sie sehen nochmal aus, also das gruseliges Wachsfigurenkabinett.
wenn wir mit dem reden. 1, 2, 3. Ist das schon viel? Ich muss nämlich das Zählen lernen. Ja, es ist viel. Lass mal einfach, ja, ist viel. Oh, Duftkerne. Okay, also wir können Duftkerne holen. Wupp, wupp. Duftkerne benutze ich eigentlich im normalen Zelda meistens nie. Weil die sind einfach unnütz. Sie tun nämlich Monster anziehen. Aber manchmal ist das Ablenkung vielleicht gar nicht so schlecht. Oder wenn man halt seine gestohlenen Sachen will zurückkaufen kann. So, jetzt haben wir da in der Zukunft, können wir da rauf. Was haben wir denn da? Ein Abgang. Und wir müssen zuerst Duftkerne holen. Wir halten uns an unseren Plan. Und dann zuerst Duftkerne holen. Weil sonst komme ich wieder vollkommen durcheinander und vergesse, was ich will. Und jetzt muss ich erst mal schauen, wie ich zu den Duftkerne komme. Hey, du da, hör mir zu. Es dauert sehr lange, bis ein Baum ausgewachsen ist. Das gleiche gilt für die Ranken, die du gerade heruntergeklettert bist. Ja, ich weiß. Ein Baum braucht lange Zeit, bis er ausgewachsen ist. Ah, das heißt, das sollte uns eigentlich der Tipp geben, für die, die es nicht gerade sofort gemerkt haben, dass man den Baum pflanzen und dann, das ist übrigens der komische Typ, den wir vorne auf dem also Landzunge gesehen haben. Irgendwie ist der zugedingselt, also zugesandet. Wie nennt man das schon wieder? Irgendwas auf jeden Fall. So, da, für mich, Duftkerne, du hältst Duftkerne, ihr Geruch lockt Monster an. Öffne deinen Zartbeutel, um sie einzusetzen. Werde ich vielleicht irgendwann nochmal machen. Maybe, maybe not. Okay, dann gehen wir noch mal schauen, was wir schon noch haben. Ich glaube, da ist nichts mehr gewesen. Aber dort oben sind wir noch runtergekommen. Ach ja, der Stress, den man immer hat. Ich glaube, ich kenne kein RPG, wo man nicht immer wieder Sachen muss holen und bringen und holen und bringen. Und da ist es noch ein bisschen schlimmer. Aber ich finde das Spiel trotzdem cool. Ich meine, es ist eines von meinen absoluten Favoriten. What the fuck? Okay. Okay, da kann man Gascha-Kern pflanzen. Gascha. Okay. Ist alles gewesen. Schön. Sehr, sehr schön. So nach dem Motto nicht. Gehen wir halt wieder zurück in die Vergangenheit. Und holen uns endlich alle unsere Items zurück. Und das Schild können wir uns auch gerade noch holen. Dann würde ich sagen, es ist Zeit, die Folge zu beenden. Ja, ich weiß, es ist traurig. Aber es muss halt sein. Weil, ja, allzu lang will man ja nicht machen. Und ich merke schon. Ja, genau das, dass ich nicht weiss, was sagen. Weil ich so ein super gesprächiger Mensch bin, so total. Und jetzt, was auf der Insel praktisch nicht mehr zu tun gibt. Schaufel, yay. Ah, ja, Schaufel, Ring, Duftkerne, ja. Du hältst Kraftarbeiten, bla, schwere Dinge. Du hast all mein Hab und Moment all dein Hab und Gut. Ich habe nichts mehr da, ja, das merke ich. Vielleicht ist wieder was da, wenn wir nochmal raus und wieder reingehen. Es Schild. Wie viel kostet da bei dir? Ah, ich habe ein komisches Brett draußen am Strand gefunden. Tausche gegen 10 Luftkerne. Ja, du hast nicht genug Kerne. Also ich weiß ja nicht. Ich glaube, wir kaufen uns einfach das Schild wieder. Den ist gut. Weil jetzt nochmal in die Gegenwart gehen und Duftkerne holen und dann wieder in die Vergangenheit und dann dem Typ Duftkerne antauschen. Habe ich einfach gar keine Lust. Da, du. Wie viel willst du? 50 Rubin? Naja, klar. Vielen Dank. Ich finde jetzt, als bräuchte man die Rubin irgendwann einmal. Also wirklich tatsächlich nicht. Aber ja. Ich würde sagen, gehen wir noch dahinter. Da runter. Da, aua. Durch. Und dann da rein. Und dann da durch. Und dann da runter. Und es wird knapp mit der Zeit. Aber Sprachfeld, Sprachfeld, Sprachfeld. Nein, dort haben wir ja hinten noch das Portal gehabt. Und ich würde sagen, dort kommen wir zum nächsten Dungeon. Was eigentlich schon ziemlich schnell ist. Weil das ist ja erst Folge 12, glaube ich. Wenn ich richtig gerechnet habe, ist es Folge 12. Und für das, dass wir schon im zweiten Dungeon sind. Also wir haben jetzt 6 Folgen, 2 Dungeons. Ist doch der zweite, oder? Ja, ist der zweite. Ja, zweite Dungeon. Also in 6 Folgen, 2 Dungeons. Und ja, ich würde sagen, ich mache da noch einen kurzen
bereite einen Cliffhanger vor. Also so Leute bereitet man einen Cliffhanger vor, nämlich so. Harfe spielen. Warten bis das Portal aktiviert ist. Sich daneben stellen und sagen, das nächste Mal gehen wir in das Portal. Und dann sehen wir, was auf der anderen Seite ist. Also, man sieht sich. Tschüss.